Weiß nicht mal, wer das ist. Wer bist du? Ja, aber ich habe diese Villa gesehen, ich war so, ich habe nichts zu tun, ich habe Bock auf Party. Guter Clip. Nein, ich bin kein Hund, doch ich gehe heute Goofy. Morgen. Alles gut? Ich bin aus irgendeinem Grund wieder in Berlin gespawnt. Ich weiß auch nicht, wieso. Paul hat einen Song gemacht und er zeigt jetzt sein Demo. Um was geht's? Ey, Adi Bro, wir waren jetzt im Studio. Ich habe eben die Demo bekommen und ja, ich fühl's sehr, ist krass und ich zeig dir das jetzt einmal. Ich wach morgens auf, lieg allein in meinem Bett. Hatte kurz geträumt, alles wär perfekt. Ja, ich war auch im Studio und ich habe auch hier ein Sample dabei. Ich habe auch eine Skizze dabei, finde ich sehr, sehr geil. Könnte ein Welthit werden. Nein, ich bin kein Hund, doch ich gehe heute Goofy. Schau sie einmal an und sie schüttelt ihren Booty. Das ist echt gut, Adi. Ich bin beeindruckt. Kommt schon groß raus, ne? Ja, sicher. Würdest du sagen, dass die Hose vielleicht ein bisschen zu baggy ist? Das sieht halt einfach aus, als wäre der Vorhang runtergegangen, ne? Der Vorhang fällt. Digga. Wenn du so dort stehst, dann denken alle, boah, krasser Schauspieler, Rapper. Und dann fragen die mich, was ich mache. Und ich sage, kennt ihr TikTok? Holy shit. Ja, mir ist das Ganze leider ein bisschen zu extravagant. Ich werde es auf keinen Fall kaufen. Geil. Vielen Dank, tschüss. Digga, das sieht aus wie ein Laden, wo sich Paolo Muck ankleiden würde. Das hier würde Paolo Muck direkt anziehen. Das sehe ich krass bei Paolo Muck. Was ist deine Meinung zu diesem Piece bei Paolo Muck? Ja, das sehe ich. Nee, das sehe ich nicht. Nee. Das sehe ich eher bei den Naturensöhnen. Du hast den Joke nicht verstanden. Das hier würde wahrscheinlich zu meiner Hose gehen. Ich finde es bei deiner Hose gut, aber ich sehe es tatsächlich bei Paolo Muck ein bisschen mehr. Paul, wir lieben dich. Auch wenn du aussiehst wie Steven Gätjen. Man sieht eigentlich nur den Schnurrbart da so sehen. Denkst du, die sehen uns so? Sag mal, kannst du mal kurz filmen? Denkst du, wir kommen so ins Spionagemuseum rein, ohne dass sie uns sehen? Oh. Aber hier... Ich hab dir gerade straight in die Fresse reingefilmt. Seid ihr Vlogger? Was? Seid ihr Vlogger? Wir schleichen uns ins Spionagemuseum rein. Oha, das ist cool. Sind wir gut unterwegs? Ach, das ist Adi Totoro? Ja. Seid ihr am Anstehen? Hey, Digga, wenn wir so die ganze Zeit rumlaufen, dann sehen wir nichts von dem Museum. Stimmt. Oh. Da muss man den BH ausspionieren. Ja. 2, 1, los. Ich hab's. Ich hab's! Das ist mein Outfit für heute Abend. Ey, yo, Digga, du siehst krass aus wie ein Schlumpf. Heute Abend ist die Premiere für die Discounter Staffel 3. Die Discounter Staffel 3 von Prime Video. Ich arbeite ja schon länger mit Prime Video zusammen. Deshalb gehe ich heute auf die Premiere, werde dort ein bisschen rumsteppen, ein bisschen wichtig tun. Ja, ist eine bezahlte Kooperation, aber ich würde wirklich ganz ehrlich sagen, dass die Discounter wahrscheinlich meine Lieblingsserie bei Prime Video ist. Flacher Humor, dummer Humor. Die Leute, die es gesehen haben, die wissen es. Alle anderen Leute, zieht's euch rein. Die Staffel ist jetzt draußen. Und ich gehe jetzt an die Premiere. An die Premiere. An die Premiere. Ja, jawohl. Nimm's jetzt. Ey, so sieht das aus hier. Ja, niemand macht Fotos, shit. Blaue Hose, blaues Top, blaue Tasche, ein Glühwein. Das Leben könnte nicht besser sein. Das hat sich gereimt. Wie findest du das, dass Julie nicht kämpft? Ey, ich finde das echt krass. Du hast ja was Gutes für deinen Körper getan, auch wenn du jetzt nicht kämpfst. Also nicht traurig sein, du hast trotzdem etwas Gutes gemacht. Das Gute ist, du verlierst ja nicht, wenn du nicht kämpfst. Ich hätte Bruder, ich war mir am Ende wirklich ziemlich sicher, ich werde da gewinnen. Ich weiß nicht mal, wer das ist. Wer bist du? Ja, aber ich habe diese Villa gesehen, ich war so, ich habe nichts zu tun, ich habe Bock auf Party. Guter Clip. Diesen Ort ein bisschen Supermarkt. Grundsätzlich so gefragt, wie fandest du es? Sehr gut. Okay, und rein inhaltlich gesehen, was würdest du sagen, wie du es fandest? Sehr gut. Ich würde dann zusammenfassen, dass du es grundsätzlich gut fandest. Sehr gut. Wann kommt neuer Song? Ey, vielen Dank, wir sehen uns. Ne? Okay, atme jetzt mal richtig tief ein, weißt du, so richtig tief und dann werde ich mal gucken, wie kalt das ist. Zeig mal. Boah, okay, das ist echt krass, wie kalt es ist. Was sagst du dazu? Ja. Weißt du, wo man hier zur Party kommt? Keine Ahnung. Oh, hier ist eine Tür. Was? Oh, wir sind auf der Party. Wir haben jetzt hier den sogenannten Berliner Fernsehturm in Nacht. Das ist der Alexanderdom. Ich wünsche euch eine schöne Aussicht. Du liebst den Sommer, du liebst die Sonne, du bist die ganze Zeit draußen im Park. Toll, Ali. Du hast die Ratte verjagt. Ist der Berg schon wieder weiß, dann freue ich mich sehr.